Meine Herren, heute sehen Sie mich Gläser abwaschen und ich mache das Bett für jeden. Und Sie geben mir einen Penny und ich bedanke mich schnell. Und Sie sehen meine Lumpen und dies lumpige Hotel. Und Sie wissen nicht, mit wem Sie reden. Und Sie wissen nicht, mit wem Sie reden. Aber eines Herrn wird ein Geschrei sein am Hafen und man fragt, Was ist denn das für ein Geschrei? Und man wird mich stehen sehen, mein Mann in Gläsern. Und man fragt, was lächeln die dabei? Und ein Schiff mit acht Siegeln und mit fünfzig Kanonen Wird liegen, dann kein. Wenn Herren Menschen es krachen lassen, sind alles Fotzen außer Mutti, weil die ihnen das Essen machen. Sie rotten sich zusammen, da wo keiner ihnen den Spaß vermasselt. In der praktischen Anonymität des Platzes. Meine Geschichte, die sich leider so begeben hat, findet auf der Welt überall statt. Jeden Tag, sie schlagen zu dritt auf mich ein, bis ich am Boden klebe. Weil ich auf die Frage, na du Pussy, was entgegne? Die Brücke als Zeuge der ekligen Anmachen. Täter der Gelegenheiten des dreckigen Lachens. Ficken oder schlagen oder beides ist egal. Hauptsache oben sein, körperlich in Überzahl. Ein Kampf, den du hier nicht mit Worten gewinnst. Lass mich diese Orte meiden und mich schnell wieder verschwinden. Ich will sie den verhassten Kreaturen nicht überlassen. Träumte jahrelang davon, an ihrem Untergang zu basteln. Man sagt, geh fisch deine Gläser, mein Kind. Und man reicht mir den Penny hin. Und der Penny wird genommen und das Bett wird gemacht. Es wird keiner mehr drin schlafen in dieser Nacht. Und sie wissen immer noch nicht, wer ich bin. Und sie wissen immer noch nicht, wer ich bin. Und an diesem Abend wird ein Getöss sein am Hafen. Und man fragt, was ist denn das für ein Getöss? Man wird mich lächeln sehen bei meinen Glössern. Und man fragt, was lächeln die so böse? Und ein Schiff mit acht Siegen und mit fünfzig Kanonen wird beschießen, wird beschießen die Stadt. Meine Herren, heute können Sie mich sehen bei der Wochenendgestaltung. Scherbenblut und Pisse zieren den Asphalt. Und ich barmle meinen Weg über die Warschauer Brücke. Sie kommen von allen Seiten und es hagelt wieder Sprüche. Sie rempeln mich an und sie lachen mich aus. Im Schutze ihrer Gruppe ist der Rahmen, wo sie sich trauen. Von Montags bis Freitags sind sie gefangen in ihrem jämmerlichen Leben. Bestehend aus Komplexen halten sich fest an, was Gesellschaft ihnen gab. Die Überlegenheit ihrer männlichen Existenzen, wenn das Wochenende anbricht. Und das erste Bier, die Blutbahn erreicht, wird aus dummen Witzen ernt. Sie teilen einmal kräftig Ausnahmes sofort wieder vergessen. Auf die Opfer wartet lebenslanger Schmerz. An diesem Abend wird Geschrei sein auf der Brücke und sie fragen, was ist das für ein Geschrei? Währenddessen werde ich da stehen und lächeln und sie fragen ihre Kumpels, ey, was lächelt die so scheiße? Und ein Zug mit acht Wegen und mit denen, die keinen Bock mehr haben zu reden. Plus fünfzig Säbeln fährt in den Bahnhof ein. Mit acht Wegen und mit denen, die keinen Bock mehr haben zu reden. Plus fünfzig Säbeln fährt in den Bahnhof ein. Und es werden kommen hundertgen Mittag an Land und werden in den Schatten treten und bringen einen jeglichen vor jeglicher Tür und legen ihn in Ketten und bringen vor mir und fragen, welchen sollen wir töten? Und fragen, welchen sollen wir töten? Und an diesem Mittag wird es still sein am Hafen, wenn man fragt, wer wohl sterben muss. Und dann werden sie mich sagen hören. Alle. Und wenn dann der Kopf fällt, sag ich. Hoppla. Und ein Schiff mit acht Ziegen und mit fünfzig Kanonen wird entschwinden mit mir. Die Türen öffnen sich und aus der U-Bahn kommen die, die den gleichen Hass wie ich in sich tragen. Und sie laufen auf mich zu mit den Säbeln in der Hand. Und sie stellen mir nur noch diese eine Frage. Und ich öffne meine Faust, die ich seit Jahren zu oft in der Tasche trage. Und verzweifelt darin balle. Schnappe mir nen Säbel, überlege nur noch kurz. Zeige dann in ihre Richtung. Und sag alle. Und auf einmal wird es still sein auf der Brücke. Nur das Klirren ist zu hören von den Säbeln, die wir ziehen. Und so kommt es, dass die Köpfe dieser Schweine auf der Brücke plötzlich alle neben ihren Körpern liegen. An meinen Schuhen klebt das Blut. Und an der Warschauer Straße, da steht immer noch der Zug. Ich winke aus dem Fenster mit Blick auf das Sch***feld. Sie haben sich verschätzt in Seeräubern in das Welt. Und ein Zug mit acht Wegen und mit denen, die keinen Bock mehr haben zu reden. Bloß 50 Säbeln kommt ihn in die Quere. Und kommt ihn in die Quere. Jao!